Diese zu veräußernde sanierte Villa steht in Mönchengladbach-Rheindahlen. Das 1962 erbaute Ein-Etagenhaus wurde 2008 saniert. Für Wärme sorgt eine Ölzentralheizung. Das Gebäude verfügt über eine Einliegerwohnung und 4 Außenparkplätze. Es hat 4 Schlafzimmer, 4 Badezimmer und einen Keller. Das Gebäude ist luxuriös ausgestattet. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 7.500 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 290 Quadratmetern. Das Haus steht für 850.000 € zum Verkauf. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.